Ich habe keine Zeit für unnötige Intros und unnötige Spannung, deshalb machen wir es schnell. Burger King hat neue Produkte rausgebracht und zwar den Kebab-Style. Und nein, Leute, nur weil es Kebab heißt, ist es immer noch kein Döner, auch wenn ich mir einen Ayran dazu bestellen konnte. Also keiner fragt euch, Abi, mit oder ohne alles? Laktoseintoleranz. Als erstes Kebab-Style Lover mit Double Beef Patty. Geil, absolut geiler Geschmack, würde ich es wieder kaufen. Ja. Zweites Produkt, Kebab-Style Tortilla mit Beef Patty. Also ich muss sagen, ich fand den vorherigen Burger besser, ist aber auch schwer zu überbieten. Würde ich ihn mir nochmal kaufen? Wahrscheinlich nein, weil ich den anderen einfach besser finde. Letzter Burger, Kebab-Style Lover mit Chicken Patty. Alter, wenn ein Burger den ersten überbieten kann, dann der hier. Aber besser Burger. Würde ich ihn nochmal kaufen? Absolut ja, mein Favorite Burger von allen sogar. Danke für eure Aufmerksamkeit.